Noch wandre ich auf lichten Maienpfaden, auf Moos dahin und durch die Heidelbeeren. Schau nicht hinauf, bestarre nicht die leeren, verzerrten Fichtenwipfel, die Maladen. Nein, singe nicht vom Siechenwaldballaden. Schließt eine Eugelein und lauscht im Heeren Gesang der Vögelein. Ja, sie verehren noch immer. Was? Ich sehe nur Fassaden. Verdammt sind ihre lieblichen Gesänge, die Blümlein alle und der liebe Mai. Verdammt sei meiner Wege Melodie. Der einst erschallen wieder Vögelklänge und wilde Wälder wachsen frei. Der einst in meinem Leben nie. Der einst in meinem Leben. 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 Untertitelung des ZDF, 2020